verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Zieh rüber. Das war die erste Warnflagge. fertig. Los, los, los!